Grüß euch, ich bin's wieder, die Dominique von Coffee & Blush. Ich bin schon im Oktoberfestfieber und zeige euch heute meinen Wiesenlook. Für dieses Nail Design benötigen wir für die Base drei unterschiedliche Lacke. Zuerst lackieren wir den kleinen Nagel mit diesem wunderschönen Grauton und dann den Mittelfinger und auch den Daumen. Auf den Ringfinger lackieren wir einen weißen Nagellack. Und auf dem Zeigefinger diesen schönen altrosa Ton. Und nun zeichnen wir mit dem weißen Tattoo-Liner ein feines Karo-Muster. Zuerst auf dem kleinen Finger und dann auf dem Mittelfinger. Als nächstes malen wir mit dem roten Nagellack ein Herz auf den Ringfinger. Dafür nehmen wir ein Manikürstäbchen und ziehen feine Linien. Und auf den Zeigefinger malen wir uns mit dem braunen Nagellack eine Brezel auf. Da nehmen wir wieder unsere Manikürstäbchen. Und zum Schluss kommen noch auf die Brezel kleine Salzkristalle. Mit diesen Nägeln geht's jetzt auf zu Wiesen und Prost!